Was passiert denn, wenn ich die Schweine umbring? Is mir dann der anner sauer? Schwein, bleib da. Jetzt rennt mir das weg schön. Jetzt hab ich die ganze Zucht verscheucht. Gut, eben nicht. Fangen wir den Gockel. Was soll das? Hör auf damit! Tut mir leid, ich hab Hunger. Was möchtest du von mir? Jetzt hat Bleib stehen! Da wieder einer am Sack, schön. Ich hab ja nix gegen die. So is ja nicht. Wir können auch Freunde sein. Nicht Freunde sein. Gut. In harten Zeiten braucht man Freunde. Wir befinden uns im Krieg gegen die Orks, weißt du doch. Krieg ich dich doch noch. Jetzt möcht er auch noch rauf, ja, sag mal. Spitze soll ich. Kriegst du deine Schläge. Komm, steh auf. War nur ein kleiner Streit. Nimm's nicht so ernst. Er lebt noch schön. Wo is mein Huhn hingekommen? Fleisch, schön. Geil. Ja, jetzt kümmert es, übertreib nicht. Schön, wie er da liegt. Ja, tut er so, als hätt ich ihn irgendwie ernsthaft verletzt. Na, sag das. Immer auf die Kleinen. Sag das. Mach keinen Unsinn, Fremder. Sonst werden uns die Orks bestrafen. Nicht mehr. Was machst du hier? Ich bin Sklave. Gut, das kann ich überspringen, gell? Haben wir grad gehört. Aber Du bist jetzt frei. Ich danke dir. Ich dachte schon, ich müsste sterben. Aber pass auf, du kannst gleich mal nach Reddock gehen. Die Rebellen in Reddock brauchen einen Schmied. Das ist ja wunderbar. Endlich kann ich wieder als Schmied arbeiten. Aber ich weiß doch gar nicht, wo dieses Reddock zu finden ist. Ach, der is auch noch. Ich bring dich zu Javier, dem Anführer in Reddock. Vielen Dank, Fremder. Sag Bescheid, wenn es losgeht. Ich bring dich weg. Gut. Okay, geh mit, du Analphabet. Nachher komm ich zurück auf den Bauernhof und schnapp mir die Viecher noch. Was? Eine Drachenwurzel. Reddock, pass auf. Das ist eine gute Frage. Jetzt, wenn ich oben entlang renn, dann glaub ich, wir rennen mitten in die Wildnis rein. Und mir erwischen Viecher. Das heißt, ich lauf da lang. Und unten waren wahrscheinlich Wildschweine, gell? Wo ich gesehen hab. Was gibt's denn da noch? Gut, komm ich rauf? Schon, gell? Kommst du? Geh mit. Brauchst du ein bissel Sport? Reddock, das war doch da irgendwo in der Nähe. Glaub ich zumindest. Was, seht, da is unten was. Moment. Bring dich da oben. Aber die Kräuterhexe muss wieder sammeln. Zum Tränkebrauen. Okay, wie is denn da oben gegangen? Da war doch irgendwo e Treppen. Da haben wir's doch. Wer is denn da? Okay, Buam. Haben wir einen Schmied. Ich glaub, ich will das gar nicht hören. Bist du Xavier? Gelford. Als wenn das so einfach. Der wird wahrscheinlich wieder unten sein. Geh mit. Ich weiß nicht, ob du das. Da ruckelt's wieder. Warum denn? Wer trommelt? Irgendwo Orks sind da. Und bei der Gelegenheit kann man mal wieder verkaufen, oder? Wenn wir grad da sind. Bei Marlo. Da ist er grad gestanden. Okay, wo is denn der? Er kimmt noch. Das is Cooper. Norris. Xavier. Okay, hier hab ich en Schmied. Cliff ist Schmied und wird ab jetzt für euch arbeiten. Das hast du gut gemacht, Fremder. Jetzt können wir unseren Waffenvorrat wieder aufstocken. Der Waffenvorrat. Ja, ich Depp hätt die annere Waffen noch mitnemme sollen, gell? Da waren noch Waffen im Haus drin. Aber gut, bring ich das nächste Mal. Ich glaub mal, die Waffen sollt ich net mitnemme, ha? Sonst ziehen mer das selber dann. Moment mal, kann mer der Schmieden beibringen? Vielen Dank, Fremder. Das werde ich dir nie vergessen. Nimm dies hier von mir als Zeichen meiner Dankbarkeit. 300 Gold, oh, großzügig. Bring mir was über das Schmieden bei. Schmieden. Aha, pass auf. Schürfen. Ach, das könne mer auch wieder. Eine Klinge schärfen. Eine Erzwaffe schmiedet. Ich glaub, dafür brauchen mer erstmal Erz. Aber wie wär's denn mit fünf Punkte, also Lernpunkte, Schmieden? Oder 10, gell? Wir könnten 10 auch machen. 10 is immer gut. Weiter so. Machen mer nochmal. Aha. Ach schön, wir haben eh noch 40 Lernpunkte. Wir sind ja, oh Gott, bei Gothic 2 war das enorm, gell? 40 Lernpunkte. Ja, kann ich jetzt was schmieden, oder was? Geh mal weg. Scheiße. Müssen wir vielleicht nach Ardea. Da war die Schmiede da. Gut, ich schau mal auf. Zu Marlowe. So, grüß dich. Zeig mir deine Ware. Ich hätt nämlich wieder Waffen im Angebot. Ein ganz normales Schwert. Das brauchen mer net. Weg. Ein Knüppel brauch ich ja net. Ein normaler Bogen brauch ich net. Der Sprengpfeil, ach so, was haben wir noch? Armbrust. Eine Ork-Armbrust. Weg damit. Und die Ork-Waffen, sieh, die bringen unglaublich viel Geld ein. Bolzen kann ich alle haben. Dann hab ich noch eine Schaufel. Wobei, vielleicht müssen wir mal was ausgraben. Das kann gut sein, oder? Behalte mer die lieber. Man weiß ja nie. Und sonst haben wir nix mehr, gell? Da hätten wir da noch Ding. Schild. Weg damit. Und Tränke hat der keine, schön. Nix hat er. Gut, nemm ich das Gold. Ja, Moment, Tränke. Da muss ich zum Ding schauen, ha? Zum Magier. Zum Sebastian. Zeig mir deine Ware. Sieht das aus, ein Holzabschneider. 250. Wie viel nemm ich da? Vier Stück. 1000. Ja. Nemm mer vier Stück. Oder ein bissel sparen. Nemm mer fünf. Du bist zwar teuer, gell? Weißt du das? Fläschchen, zwei Stück. Kann ich mir zwei Dinger brauen. Oh gut, besser als gar nix, gell? Jetzt haben wir neun Stück wieder. Und schlafen tun wir noch schnell. Okay, wieder fit. Und jetzt werd ich zurückgehen, oder? Zu dem Bauernhof, da gibt's noch ein Waffenbündel. Und ein paar Hühner zum Schlachten. Und ich muss mal schauen, vielleicht sind die Schweine auch wieder zurück. Dann hol ich mir die auch noch schnell. Ich nemm alles mit, was ich krieg. Pass mal uff, den Ring, hab ich den nicht angelegt? Halt alle zwei. Pass uff, der Bauernhof. Gibt's e Abkürzung. Dumm, gell? Geht schneller. Eine Zauberwurzel. Schee, was hammer da? Ein Trank gegen Krankheiten. Ja, kann ich krank werden, oder wie? Zauberwurzel. Oh, schee, die Schweine sind zurück. Oh, ein Wolf, schee. Dem bleib ich lieber fern. Pass uff, irgendeine Sau hab ich schon verwundet, die nicht? Ach so, die ist wieder fit. Geht das? Lehrpunkte. Und Fleisch, oh, drei Stück. Großzügig. Komm her, Hühnchen. Her da. Geht das? Ja, ich muss auch schauen, wo ich bleib. Mir schenkt ja keiner was. Die sind weg, die Schweine. Geht das? Da war doch noch ein Gockel, oder? Wo ist der? Da ist er. Hab ich das mitgenommen? Schon, gell? Und da drin hat, pass auf. Da waren die Waffen. Und das ist der Thron, schee, von den Orks. Den braucht er nimmer. Und eine Kelle. Was hat denn der immer mit der Kelle? Die ist so wichtig. Gut, jetzt kann ich natürlich zurückrennen, gell? Und die Waffen abgeben, aber ich renne erst mal weiter. Da führt auch ein Weg auf, schön. Ich geh aber mal da mit. Da ruckelt's. Warum? So, gespeichert. Das muss ich mir wieder angewöhnen, gell? Viel öfters zu speichern. Oh, Wölfe. Schnell weg damit. Oh, da unten, ne? Was ist das schon? Jens. Ein Jens. Ich glaub, das ist kein Feind, ha? Bist du ein Feind? Nicht, oder? Moment, komm gleich zu dir. Hab noch was entdeckt. Eine Flammbeere. Und Sonnenkraut. Und ein Eisenhalm. Gut, jetzt hab ich Zeit für die. Reisende sind selten geworden, seit die Orks hier sind. Hast du dich verlaufen oder bist du auf dem Weg ins Dorf? Welches Dorf? Welches Dorf? Also doch verlaufen. Wenn du auf dem Weg weiter Richtung Küste folgst, kommst du nach Kap Dun. Und was gibt es dort? Das, was es heutzutage überall gibt. Orks und Söldner. Wenn du Glück hast, findest du dort vielleicht Arbeit. Was machst du hier? Ich bin Jäger, aber die Zeiten sind schlecht. Zu viele Wölfe, zu wenig Wild. Zum Glück machen mir die Orks einen sehr guten Preis für die Wolfsfelle. Kannst du mir beibringen, wie man jagt? Klar kann ich das. Aber was habe ich davon? Was verlangst du? Bring mir 10 Wolfsfelle, die ich verkaufen kann. Die Orks in Kap Dun haben Massen davon. Anschließend zeige ich dir, wie man jagt. Der ist auch noch. Felle für Jens. Zeig mir deine Ware. Er hat Pfeile. Wie viel Pfeile hab ich noch? Wird mir gar nicht angezeigt. Na gut. Ich glaub, ich brauch noch eine, oder? Nimm mir ein paar mit. Nimm alle mit. Sin wir nicht so. Echt, jetzt haben wir 207 Pfeile. Das langt fürs Erste. Das heißt, wir müssen jetzt ein paar Wölfe jagen, ha?